Ja, hallo, willkommen zurück. Ich starte gerade Green Project, nächste Runde. Ja, okay. Ich habe einiges gemacht, ich muss mich selber zuerst kurz orientieren. Was ich festgestellt habe, da die Bäume, die ich gepflanzt habe, die ich mit dem Pickel aus der Erde ausgegraben habe, die generiert zum einen die Pflänzchen, das ist Salbei, das ist okay. Hat ein Update gegeben, das wird anscheinend im nächsten Update dann erst genutzt werden. Das andere ist aber, es gibt Erz, Eisenerz und Tonerde, wo um die Bäume herum gespawnt werden, und im Moment weiß ich echt nicht, finde ich das cool oder finde ich das nicht so cool, weil das Spiel wird dadurch natürlich einfacher, ich muss nicht in die Mine gehen, damit ich Zugriff auf Erz habe. Sprich, ich kann jetzt eigentlich mit dem, was ich schon habe, bereits schon alles bauen, was ich irgendwie bauen muss oder kann. Vor allem die grösseren Möbel, die grösseren Aufbewahrungsschränke und drum dran. Da unten ist auch so einer, der ist auch schon am Erz spawnen. Das spawnt ebenfalls Erz da. Ich weiß nicht, was sonst, das ist grau und blau ist, vielleicht Stein und Eisenerz. Ja, das gibt mir sehr viel Erz. Mit sehr viel Erz kann ich eigentlich jetzt schon, und vor allem auch mit Tonerde, kann ich bereits jetzt schon die besten Möbel zur Aufbewahrung bauen. Und ich glaube, das mache ich gerade. Also ich meine, ich habe jetzt auf alles Zugriff, was irgendwie mit Metall zu tun hat. Jetzt bin ich da am Kochen gewesen. Ah, haben wir da noch ein bisschen Mais. Ja gut, also ich meine, wenn wir das schon angeboten bekommen, dann machen wir es doch jetzt auch gerade. Das heisst, bei den Möbeln wäre das ein Herbarium. Genau, braucht Tonerde. Ich glaube, ich bin sogar jetzt da bereits schon Ton durch. Machen. Mal alles neu sortieren. Mal schon ein bisschen Ordnung. Was ich natürlich machen, ich könnte die erste Samen, das müsste eigentlich gehen, die erste Samen wiederherstellen. Für das brauche ich, glaub, Pilz, Aloe und Wasser. Pilz habe ich genug. Aloe, ich habe gemeint, ich habe irgendwann mal ein Aloe gelootet. Ich schaue mal all die Bäume, die ich gepflanzt habe, das sind alles Pilz, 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 Pilz. Alles Pilzbäume. Bis da oben. Bei denen da oben, der macht Thymian und bei den anderen ist alles weggesichelt. Ich hoffe, dass noch irgendetwas kommt. Aber einen habe ich doch. Einen habe ich doch. Einer Aloe. Also kann ich einen Busch machen, das langt ja eigentlich bereits schon. Und auch mit ein bisschen Schwein komme ich so schnell zu... Was rausnehmen? Zu Leuchtwürmli. Ja, also der. Und den mal auffüllen. Sehr schön. Dann haben wir schon den ersten Busch. Ich lade ihn mal so dort. Nein, ich bin wieder raus. So. Rein. Da unten haben wir unseren ersten Lehmbrocken, den brauche ich nachher gerade. Dann würde ich sagen, gehen wir mal einen Busch anpflanzen. Den schmeißen wir da rein. Den Pilz auch. Essen. Holz muss ich noch holen. Also, jetzt sind wir mal Einmal Buschpflanzen, da brauche ich Dünger. Wo mache ich Büsch? Da eine wollte ich eigentlich meine Riesenfarm bauen. Machen wir da einen Büsch. So. Und dann der wächst, dann macht er Blumen. Das ist die Potopo. Also jetzt haben wir noch ein bisschen Holzmangel, weil wir alles im Norden so gelagert haben. Wieso habe ich da einen Holzstumpf? Ich schau mal, ich meine, ich glaube, da gibt es auch verschiedene Grössen, die sehen noch relativ klein aus. Der ist ja schon ein bisschen grösser, mal schauen, ob die noch grösser werden. Und dann, ich vermute jetzt einfach mal, es gibt mehr Ertrag. Also, jetzt ist mal Holz. Ah, das ist schon voll, okay. Da hast du jetzt zu viel mitgenommen. Fummelige Steuerung.com. So. Das ist auch schon aus, aber ich lasse die gleich weiter wachsen, oder? Die könnten noch ein bisschen mal schauen. Ja, das sind noch ein bisschen begrünen da unten. Passt schon. So brisant haben wir es jetzt auch wieder nicht. Wasser ist gut. Was soll der umhauen? Ich lande noch schnell. Ist jetzt eh gerade Zeit zum Schlafen. Aber was ich noch machen werde, ist ja mein Supermöbel, wo wir jetzt dank dem neuen Pflänzchen machen können. Also Lehmknumpen, 50 Nägel, 20 Holz. Nägel haben wir. Holz haben wir auch. Und haben wir. Das ist krass. Tag 9 und ich kann schon den besten Aufbewahrungsschrank machen. Also es tut mir echt ein bisschen too much, wirklich. Stellen wir doch gerade da. So. Zum Material kann ich gleich noch die Bank nehmen. Perfekt. Perfekt. Also. Dann mache ich das so zu meinem neuen... Ah, der hat so viel Platz, mega cool. Zu meinem neuen Schrank für, ich sag mal, harte Materialien. Okay, das ist jetzt nicht wirklich hart da. Hey! Hey! Was gibt's so gut? Es gibt noch Nägel. Ich könnte sogar noch weitermachen. Ich brauche nur noch einen. Es ist schon dunkel, das sehe ich nicht mehr. Muss ich morgen machen. Dann bauen wir nämlich unbedingt noch. Da unten hat es ja schon einen. Bauen wir noch so einen Kerl ab. Und dann kann ich gerade einen zweiten machen. Und die für Nahrungsmittel wäre nicht schlecht. Perfekt. So, dann machen wir mal etwas gegen die Verseuchung. Das Pilzsüppli. Den. Und mit dem Mais sieht es schon recht gut aus. Also, jetzt hacken wir die Kerle da unten. So. Ui! Wer bist denn du? Hallo? Ha! Ih. Ein Eichhörnli. Das ist auch neu. Hüte, Laken, Teppich. Okay. Keine Ahnung, was mit dem macht. Schauen wir nachher. Jetzt sind wir zuerst mal schnell der da. Das ist jetzt einmal Tonerde und einmal Eisenerz. Okay. Boah, das gibt mega viel. Krass. Das ist schon ein bisschen overpowered, oder? Du musst gar nicht mit mir. Also, eins nach dem anderen. Jetzt mal Tonerde umwandeln lassen. Dann schauen wir mal, was wir mit dem Eichhörnchen machen können. Das müsste etwas Neues sein. Ratte, Schinken, Schwein, das gibt es gar nicht. Mal sehen, dass das Gibt es vermutlich gar noch nicht das Rezept. Ratten, Hühnchen, Bienen, Wurm, Kochschinken. Nein, der ist sicher. Ah, doch, da. Gebratenes Eichhörnchen. Cool. Machen wir doch gerade. So. Also, und wenn das am Braten ist, dann schmeißen wir da mal, ich sag mal, alles, was ein bisschen softy-mässig unterwegs ist, rein. Wobei ja jetzt Holz nicht unbedingt als softy-mässig bezeichnet werden kann. Sehr schön, da haben wir schon viel bessere Honig. Wenn man wartet, dass es durchgerüttelt und gekocht ist, gibt es da noch ein bisschen Schleifstein. 70 minus 5, das tut sogar Verseuchung entfernen. Ja, das ist ja ein super Hündli. Das super Hörnchen. In einer Stunde ist es gerade fertig. Gut, dann machen wir doch da nämlich gerade noch einen weiteren. Den soll ich rütteln. Das habe ich jetzt falsch gemacht. Nägel! Oh, ich brauche mehr Nägel. Okay. Nägel. Nägel braucht glaub ich Hammer und viele. Und so ein Isomokke. Genau. Was ich jetzt noch mache, ich tue doch. Da habe ich noch Platz. Ich da mal eine Reihe mit Werkzeug so runter. Sehr schön, da ist er. Krasse Nummer. Echt krass. Gut, also, der Vorteil ist, machen wir dort hin, da komme ich noch überall an. Sehr schön, dann haben wir da jetzt nämlich noch einen Futterbehälter. Machen wir jetzt mal alles rein, was. Ah gut, das ist jetzt nicht wirklich Futter. So. Wobei, ich habe das, was lang haltbar ist, das lassen wir da rein. Das ist so die Notration. Inklusive dem Tierfutter, weil das weiß ich im Moment noch nicht so recht. Das schaue ich dann zum anderen Zeitpunkt an. Dann das zum Kochen. So, also jetzt machen wir da Ordnung, Essen, neue Trinken. Zutaten, kochen, trinken, nein, den nicht essen. Das wäre es eigentlich schon. Das Ei könnte ich noch da rein tun, Trinkflasche dabei. Ja, macht so Sinn, würde ich meinen. Dann machen wir da, dann kommen wir. Jetzt haben wir den Schrank komplett leer. Ich nehme die zweimal drüber, dann ist das so ein bisschen der Special-Schrank. So, jetzt habe ich die Werkbank, jetzt sind es schön aufgeräumt. Dann sind die nicht mehr blockiert, das Messer lassen wir mal drin, weil die mehrheitlich da braucht. Das ist super. Super. Dort ist der und aussen, was haben wir aussen noch? No, no. Ach, da haben wir noch Gras. Ja, perfekt. Dann haben wir jetzt wirklich super cool Ordnung. Und das Eichhörnchen-Zeug, gibt es da schon Rezepte für? Rucksack, genau, ich brauche noch den Cotton, den Baumwolle. Die schauen wir nachher an. Also ich sag mal schnell durch, Tierzucht, das schaut uns später an. Rohmaterialien, ist nichts Neues, Werkzeug. Auch nichts Neues, Möbel. Auch nicht. Keine Ahnung. Kommt wahrscheinlich auch erst mit dem nächsten Update. Also, ich brauche Äste zum Dünger machen und Aloe zum noch mehr Büsche machen. Das wäre jetzt eigentlich so meine Strategie für heute. Ja, dann sammeln wir doch das mal. Pilz brauche ich eigentlich noch nicht, oder? Ja, Nein, den Wurm hätten wir auch nicht wirklich müssen antun. Die Felder da unten. Mal, die lasse ich mal noch leben. Bis ich da oben wirklich alles schön gebaut habe. Oh, die habe ich noch wieder weggebaut. Yeah, right. Nein, es gibt's grad an der Uhr dort. Wobei ich könnte nicht. Mal, es gibt ja zwei Samen. Also ich mache zuerst mal Platz, damit da sich, das ist Aloha, damit der sich da kann ausbreiten. Und ich will aber gleich den einen oder anderen Baum jetzt da, den kann ich zumindest fällen. Drei, ja, ich brauche mehr Dünger, ich brauche definitiv mehr Dünger, damit ich da vorwärts komme. Aber den machen wir weg, der hat eigentlich schon gut gegrünt. Den kann man noch gerade oben an machen. Ja, machen wir das. Und nachher auch die bessere Wahrscheinlichkeit, dass da etwas blüht. Sehr schön. Denn das gibt dann einen Wasserkanal. Gut, dann würde ich sagen, machen wir doch den nächsten Baum. Dann machen wir da. Hoffen, dass es noch ein bisschen schneller geht. Da unten müsste eigentlich der Erzbaum durchkommen und da oben. Da oben hat er eigentlich schon recht gut gemacht. Machen wir gerade dazwischen einen. So. Und der Keller mal leben, aber den mal ein bisschen weggrasen. Ah, ich könnte ja grad, ah, genau, ich mach noch Erz, Eisenfässer. So. Perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Gut, ich denke, ich mache jetzt da wieder ein bisschen einen Cut. Ich werde jetzt vor allem mich konzentrieren auf Gießen. Logisch Gießen. Nein, auf Dünger. Dünger und ein bisschen der Aloha, das wird jetzt alles ein bisschen kultivieren. Das ist jetzt alles sehr langweilig und repetitiv, damit ihr das nicht müsst zuschauen müsst, werde ich dann euch wieder dazu holen, sobald es etwas Neues, Interessantes zu tun gibt. Ja, bis dahin sage ich danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss.